Ich weiß so. Nicht, ich glaube, es dürfte bald so ein paar Sekunden jetzt wahrscheinlich. Ich denke, jetzt ist es etwa online, jetzt dürfen wir uns so hören, wirklich so. Jetzt darfst du nochmal. Okay, gut. Sonst noch jemand etwas zu sagen? Easy, easy. Okay, gut, dann der August, darfst du jetzt das Intro machen. Nein, ich will nicht, Bruder. Ich kann einfach nur so scheiß herzlich willkommen bei meinem neuen Stream. Mit dem Green J und dem Murat Khan und dem KP Smoker und meiner Wenigkeit. Fertig. Ich übergebe am Green J. Voll easy. Dankeschön für das nette Intro. Und dann würde ich sagen, die Schlacht kann losgehen. Wir sind da zurück. Eivor, Und die Kunde von deinen Taten in Theotford hat sich verbreitet wie ein Lauffeuer. Ja, okay. Darf ich weiterreden? Bist du fertig da, du Dude da? Ist okay. Also, eben, jetzt, es ist, wobei, Moment, ich gehe an einen anderen Ort. Ich gehe mal da hin, so, dann habe ich da kurz einen Moment Zeit. Also, gut, Leute, es ist viel passiert da, wo ich das Momentli da mal schnell ein bisschen offline gespielt habe. Und zwar habe ich vergessen, was passiert ist. Machen wir weiter. Nein, also, nein, da, ich han ja müssen da der Lahmarschkönig da, wo nichts auf die Reihe gebracht hat, han ich ja ein bisschen müssen motivieren, um da etwas zu machen, und dann sind wir da zusammen losgezogen, oder? Und dann ist da der Baba von dem Clan gekommen, wo uns da überfallen hat, und dann hat der König dort so gefunden, ja, Bitch, ich will da eins gegen eins mit dir. Und der andere hat gefunden, Bitch ist okay, komm da hin, Bitch. Und dann ist der König dort hin und hat so ein Schwert rausgezogen und dann der andere so, ja, bam, hau dir auf die Fresse. Hau dir nochmal auf die Fresse, und hat ihn richtig fertig gemacht. Alter, er hat ihm richtig auf sein Fressbrett gehauen. Ey, das ist brutal gewesen, hättet ihr sollen sehen. Haben leider verpasst, weil ich's nicht gestreamt habe. Blöd. Aber kann passieren, ich habe nicht damit gerechnet. Ist ein geiler Fight gewesen und so, richtig episch. Und dann, wo da dann der König auf dem Boden gelegen ist, voll blutend und so, hat man gedacht, der Kampf ist vorbei, aber das Ganze hat ja auf einer Klippe oben stattgefunden, so wie da, weißt. Und dann ist der König einfach nochmal aufgestanden und hat so gefunden, dich nehme ich mit. Und dann hat er ihn gepackt und ist hinter der Klippe gesprungen mit ihm zusammen und jetzt weiß man nicht, ob sie tot sind oder nicht, aber wir gehen mal davon aus, weil es ist eine hohe Klippe gewesen. Und jetzt haben wir da uns so zusammengefunden, um da noch den Rest von dem Drecksclan da auszurotten. Und wir haben da ein bisschen Hilfe, weil der König hat sich ja da für sein Volk da mit dem Typ da in Abgrund abgestürzt und dann hat der Dorf ihn voll angefangen respektieren und jetzt ist er eigentlich, wäre er voll der Baba jetzt im Dorf, aber jetzt ist er ja tot, also juckt's ihn eigentlich gar nicht mehr. Und jetzt ist da aber der Dorf zu meinen Ehren, sind sie mit mir da und wir gehen jetzt dann da zusammen die anderen ein bisschen verprügeln, die, wo da so ihren König auf dem Gewissen haben und bei mir so gemeint haben, sie können mein Dorf go abfucken und so. Und jetzt gehen wir die go verprügeln und kicken die ein bisschen die Eier und so und dann ja, würde ich sagen, fangen wir doch da an, ohne grosse Reden halten, oder? Ja. Männer aus ganz East Anglia strömen herbei und unsere Schiffe sind bereit. Theotfords Greve ist mit uns. Seine Leute werden bald hier sein. Mehr als seine. Das Horn aus Koningsrast hat Männer aus dem ganzen Reich angelockt. Wir bekommen das Heer, das wir brauchen. Geil, mein Horn hat Männer aus dem ganzen Land angelockt. Das will niemand hören, Gottverdammt. Eine Schande, dass er es nicht mehr sehen kann. So, Mann, Roy wieder teleportiert. Die Streitmacht ist bald bereit. Bist du bereit für den Angriff? Ich bin auch gerade dort gewesen. Das bin Ich bin bereit für den Angriff. Castelbourg ist unser Ziel. Man sagt, es wäre uneinnehmbar. Also bei der Arena dort über das Kolosseum. Sollen die sich in Castle Brick. Falscher Sicherheit wiegen. Im Schutz der Nacht wird Valdis die Fürth zum Haupttor führen. Sobald Rüds Männer abgelenkt sind, greifen die anderen vom Aber ich Wasser sehe aus das gerade, Seetor in ihrem Rücken an. Zwei Und drauf. Sobald wir drin sind, lassen wir kein Tor verschlossen. Rüds Männer dürfen sich nicht verschanzen. Mal schauen, wie das geht. Ich laufe einfach sehr schnell. Dein Langschiff, ist es bereit? Kommt drauf an, in welchem Kanal auch der. Es wartet auf seinen besonderen Ich Ruf. weiss nicht, muss ich ihn einladen? Einladen! Einladung! Sie brauchen ein Wort von dir. Was, jetzt muss ich da auch noch labern? Sie brauchen das Wort von mir. Okay, gut. Green Jay muss eine motivierende Kriegsrede halten. Also, Leute, wir ziehen jetzt dort in den Krieg. Und jeder von euch, den ich sehe, der nicht sein Bestes gibt und nicht mindestens 100 von diesen Siechen abschlachtet, der wird von mir lebendig gehütet. Ist das motivierend genug? Gehen wir. Nicht? Gut, dann fangen wir an, den ersten Hüte zu motivieren. Also, was soll ich da sagen? Gedenkt Oswalds Opfer? Danke mal an Oswald, das Hurenopfer, Mann. Dies ist eine Schlacht für die Freiheit. Nein, ich würde sagen, das ist ein Satz, der wird dann eher so für den Krieg da Nord- und Südstaaten recht gut sein. So. Aber für da können wir den nicht so brauchen. East England braucht euch. That's lame. Wir nehmen den Denk an den Opfer Oswald. Oh, das ist der falsche Controller. Okay, hoppla. Fuck, ich weiß gar nicht mehr, wie man das macht jetzt mit dem Oswald Kanal. War ein Mann, der nicht zögerte, wenn er um einen Oswald Gefallen war ein gebeten wurde. Opfer. Ich Ein glaube, auf starker, Karte gerechter und dann L3. Ein Mann, der Und das sein muss ich Leben für selber auch seinen noch mal Clan gab. herausfinden, weil das hätte Ehrt ich ihn jetzt am nicht gemacht. Heutigen Tag. Gedenkt seiner und Ja. kämpft mit demselben Mut, den er auch zeigte. Oder Kanal 1. Das bin ich Heute ist der große Tag. Genau, für Oslo. Heute befreien wir East England von Röds Clan. Noch Ein für alle Kanal Mal. 2. Kanal 1 gehen. Weil er ist Kanal 1. Und du bist 4 und ich bin irgendwo. Ich sehe mich nicht. Oh, ich schau mal wieder ganz grimmig rein. Ich bin übel hart badass, so ultra mofo. Ich kann jetzt meine Schmiedekunst. Warte jetzt mal kurz, wahrscheinlich kann ich sie jetzt gerade auf 4. Und auf 5 kann man, glaube ich, schon neue Waffen machen, wenn ich das richtig gesehen habe. Voll. Ja, ich habe die vom Level 5 jetzt nicht geschmiedet. Der Bildschirm? Weil die Ah nein, Level 7 erste, die geht geschmiedet erst. Voll gelevelt ist, besser. Boah, ihr nein, mit ich euren will die Level, Alter. andere Stufe Schmiede, Stufe 7 brauche ich. Ich habe kein Level, ich bin gerade am Zuschauen, wie so zwei Typen da eine Leiter rumgedreht haben und jetzt irgend so eine Fotze so einen Topf platziert. Der Schmied bringt nicht die besten Sachen. Ja, mir geht's nur Und jetzt um habe ich einen den Ladebildschirm. Wenn das schon geht und ich da immer schön Jetzt ein easy Black sein, Screen. wieso nicht? Immer noch Black Screen. Hey, ich sehe es mehr. Und Regen. Und Blitz. Ah, Dort ist ein Dorf. Erinnerst du Land dich in an meinen Sicht. Traum? Du segeltest durch Helheim auf einem brennenden Schiff. Jetzt könnte er wahr werden. Yay. Träume, Leben. Jetzt. Oh, sind wir auf dem Schiff, wo abgefackelt wird? Oh, geil. Burn, burn, burn in the burning ring of fire. Ja. Morg, was machen wir jetzt? Da habe ich sogar etwas, wo die Zeit abläuft, 49 Minuten. Besiege die Banditen im antiken Amphitheater. Noch 50 Minuten. Ich reite das flammende Seehaus gegen einen Wald aus Speeren. Aber ich mach die jetzt. Der Beschützer in der Brandung brennt, um meinen Ruhm zu mehren. Wo ist der, Morg? Ah, die Amphitheater? Ist das So. so oben? Ah, ich kann steuern. Ah, Macht euch bereit. Die Scheißkerle werden uns kommen Mach das sehen. jetzt schnell, das gibt EP. Am besten die aufwärts gerade finden. Ja, logisch werden sie uns gesehen kommen. Wir sind eine grosse Flotte. Tö. Kurs halten! Seid bereit, in Deckung zu gehen, Männer. Wir bringen Helheim zu unseren Feinden. Wie schön! Sie senden uns ein paar fliegende Geschenke. Oh, Tut das Biom auch schon aktualisiert? Bei Odins Hand mögen seine Schildmeiden sie schnell Hey. Holen. Irgendwo bei mir Haltet die hat auch schon einen Schildarme Bus. Locker! Fürst von bla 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 und das ist jetzt ein Plateau. Also das mit Waffen. Okay, Bro, schiesst doch mal daneben, die huren Arschlöcher. Ist doch nicht. Ah, doch, das ist Ja. Das ist tot. Ja, aber Jungs, wenn jetzt da alle anderen Schiffe am Arsch sind, ist es nicht so toll, wenn wir jetzt da die Einzigen sind, die noch ankommen, wirklich. Ah nein, da hinten sind wir. Okay, gut. Ja. Easy. Oh, cool, Videosequenz. Okay, es ist nicht mein Problem. Sehr gut. Jetzt! Das sieht dann Level 27 aus. Ah, wie hübsch. Hast geschafft. Einfach schwimmen. Oh, boom, Biatch. Oh Gott. Yeah. Green Jay hier. Jetzt haben wir noch so einen Minibus, okay. Ja, Proviant ist voll, okay. Sehr gut. Bringen wir da mal ein paar Äpfel um. Tot für dich. Da ist nochmal einer. Tot für dich. Ist egal. Benutzt die wunderbare Ramme! Brüthunde bellen! Oh, schön. Macht sie alle nieder! Das ist für Oswald! Kommt und sterbt durch meine Klinge! Ich hab das gar nicht bei mir. Hey, Schatztruhe. Hey. Lass der Junge leben. Du auch. Pisse. So, okay. Leute, stürmen! Ah, warte, da hat's noch jemand. Ich nehme es zurück. Chill, jetzt wartet kurz. So, okay, jetzt stürmen! Okay, ich kann das nicht down machen, ihr müsst das. Ich kriege Loot von Sachen, die du killst. Ah, ich kann mithelfen. Lass mich mal. Bam! Okay, komm. Jetzt aber. Ja, bam! Weiter, weiter, wir nehmen gerade den ganzen Schwung mit. Wir nehmen den ganzen verfickten Schwung mit. Los, Leute, los! Volle Pulle, Pulle! Bam! Zurück, zurück, zurück! Oh, verlassen, ich muss da kurz die Wichser da umbringen. Sorry, Leute. Ei, alle down, verdammt. Dreck, okay. Wir lassen den Rambo kurz stehen. Ich bringe da aussen einfach alles um, was ich gerade kann. Und dann gehen wir wieder alle an Rambo. Ah, sie sind schon dran, okay, ja gut. Dann gönnen die euch. Ich mach da mal ein bisschen. So. Ich töte dich! Haben wir das Event jetzt da geschafft? Das ist schon ein bisschen fertig, oder? 478. Oh, der ist schon da. Okidok. Irgendwas? Ja, das nochmal die drei Busse. Keine mehr. Alles klar. Das heißt, okay. Was, das nennst du Deckung? Ja, dann scheiß auf die Deckung, Alter. So. Da mach ich das halt allein, das bringe ich schon an. Bam! Tor ist offen. Okay. Die Ramme zum Tor und schlag zu! Schlag zu! Eisdrängler hängt davon ab! Ey, du Watschers, du Pisser, Alter. Elende Bastard. Bäm, Alter. Stampf dir im Gesicht. Ah, Proviant ist voll. Okay. Au. Du Hurensohn. Ah, okay. Nicht einfach von hinten kommen, das ist unanständig. Aber es sind noch ganz viele. Ah, ich habe die nur übersehen, okay. Blinde Jay. Ah, da haben wir ja noch. Kaputt diese. Hat er gemerkt, okay. Oh, warte mal. Deine Schatzkarte muss ich anklicken. So, ich hab gesagt, warte mal. Zeig's So, dir so. warte, Dunkel ist. Du musst einen Wegpunkt setzen. Hast du die Tasche oder was? Voll. Also hast du 8 Fragmente. Oder hast du schon 2? Ach, hab ich keine. Du musst eben 8 in der Stadt eintäuschen und dann kriegst du eine Schatzkarte mit. Ja, ich kann auch Schatzkarte. Scheiße. Genau. Was? Sind nicht schwach, bringen das nicht an. Nicht nachlassen! Ich brauche Hilfe bei diesem Tor! So. Also ich Nochmal. weiss, was ich nicht kann. Das sind einfach die Schatztruhen, die Ja, ein bisschen weiter hinten und dann haben wir es. So. Das sogar aber Oh, schlachtet sie nieder! Ah, Hirsch. Zwischensequenz. Okay, ja gut. Ich suche gerade die Schatzkartenfragmente. Ich weiß nicht, ich habe Wo, schau, wie wir am Reinstürmen sind. Alle schlachten wir sie ab, Mann. Bäm, das. Gegenstand. Oder allgemeine Gegenstand. Oswald. Der Blick, Alter. Wer es aber muss das Team sein. Oh, Oswald lebt! Oh, König lebt noch! Halt durch! Der Opferkönig lebt noch, aber der andere auch. Okay. Nein, es ist weg irgendwie. Du Narr! Der Rudi, der lebt auch noch. Sind alle gekommen, X drückt und dann hat es Zwei Dänen kämpfen um einen dreckigen Ja, Säckchen. aber das ist nicht so. auf der Karte angezeigt. Wenn du dieses Schwein Ich muss willst, auf der Karte dann schauen. komm Ah, und jetzt hol ist es auf einmal dir! alles blau. Du, du hast mein Dorf zuerst angegriffen. Das ist nicht mein Fehler. Bin weg. Ciao zusammen. Ciao. Und da unten hat es so einen grünen Golem. Ui. Aua. Du führst einen erbärmlichen Clan! Ja! Einen, der dieses Land zwei Au. Sommer lang ausgeblutet hat! Fliehe, solange das Mitleid meine Klinge zurückhält! Nicht, bis Ach, ich mir komm alles schon. geholt habe, was sie uns verbieten. So, Wolfi tot. Es nicht sein! Die müssen beherrscht werden, Wolfsmal. Als Gerade da Trell, müsste nicht Riese als Gleiche. auftauchen. Wir sind besser Wo, als ein ist er schon jeder da? von denen. Schau mich nicht in die Jauche, in der Sehen du wir dich noch. suhlst! Trotz allem wird nur die kalte Dunkelheit von Helheim auf dich warten. Was sind da irgendwie? Überall ist mein Fertig Schicksal. jetzt. Jedoch nicht heute. Nein, Noch nicht Alter, heute. jetzt heb deine Fresse und stirb einfach. Du gehst mir auf den Sack, du stinkender Bastard. Ausgerechnet für die. Was? Der lebt noch. Was? Wieso? Ich kann ihn jetzt down gehauen. Warum ist der jetzt wieder halb... Hä? Ah, muss ich wieder entscheiden, ob ich ihn leben lasse oder umbringe. Ja, er ist ein Wikinger, ich lasse ihn leben, alles gut. Hat sich auch nur einen Namen machen und ist Du halt verbindest gefailt. dich mit diesen Nichtsnutzen, diesen verweichlichten Schweinen? Wofür? Für ein bisschen Land und ein Friedensversprechen? Eivor, nein! Er wird vor Gott gerichtet, von einer ordentlichen Versammlung. Meine Herrschaft wird nicht mit unnötigem Blutvergießen beginnen. Wie ein zänkisches Weib. Er muss sterben für das Unheil, das er angerichtet hat. Die Gesetze sind eindeutig. Dies sind Oswalds Lande. Ja, Drakus, Wie er da kannst herrscht, Also- ist seine Entscheidung. Sorry, nein, Odin hat gesagt, er muss sterben, dann ist ganz klar. Ja. Dem König Dann zu trotzen stirbt er. würde ihn beschämen. Est Engler kommt nur auf die Beine, ist seine Ehre unversehrt. Und was ist mit deiner Ja, ich habe Ehre? jetzt mehr Wie viel bist du Probleme, gewillt ich zu weiss. verlieren? Nein, der Was ich mit schon. dieser Stadt, mit dieser Karte soll machen, weil ich has ja nicht. So. Jetzt kann ich entscheiden. Leben oder sterben. Tja, Odin hat gesagt tot, also tot. Er verdient den Tod, Oswald. So will es der Brauch. Eivor, bitte! Ah, da Schatzkarte. Geil. Blut für Blut vertreibt die Wärme aus den Herzen. Dann bleibt nichts. Oh, Tja. zum Dank. Gut, machen wir. Komm, jetzt holt das Päckchen. Ja, das will der Ihnen nicht gar nicht. Castle Bur. Aber der Loot Ich sollte mit hat das Gefühl, dass Oswald wir uns das sprechen, ständig klaut, die Wie es ihm geht. Ja, kann man auch. Wir in der Gruppe teilen zwei, aber andere, die vorbeilaufen, klauen, ja. Moment, da liegt irgendwo noch ein Schatz rum, bevor ich mit dem Ossi rede, muss ich da den Schatz noch haben. Also, Sorry, wenn ich das jetzt ist mein Recht. Teil aufnehme, kriege ich das auch, oder wie? Das weiß ich nicht, aber ich glaube, so Gold und so schon. Einfach wenn andere es aufnehmen, dann ist es sicher mal weg. Also, Ach so. Ja, beim Gold habe ich das schon gesehen, dass ein Boss hat Gold gedroppt und wir sind alle, haben uns drauf gestürzt. Ich habe vielleicht zwei Kisten bekommen. Von den 20. das funktioniert. Ja, die Kleinen. Tante da hält am Panel. Okay, Teleportation als Flug vorbei, aber auch gut. Da war nix, hab nix getan. Ja, da, Schatz. Plündere, meins. Ja, da Schatzkarte. Cool. Jetzt zwar noch niemand, aber hat mir auf jeden Fall Einblick gegeben. Voll Murat, da steht nochmal das zweite Mal die Points geholt, da die Münze. Ist eben Im nicht Brunnen in der gegangen. Mitte. Ist eben nicht gegangen bei uns. Ja, ist vielleicht mit dem anderen Charakter vorher. Oder? Eivor, Sachsen und Dänen. Wir kämpften gut Seite an Seite. wenn es eine Welt für uns alle geben soll, dann Da müssen kannst Menschen wie du und ich uns am stärksten Baupläne verändern, um kaufen darin zu leben. Für violette Rüstungen. Sogar wenn uns das besorgt. Sobald du König bist, kannst du über die Gesetze des Landes entscheiden. Aber die kosten nur All das 15.000 Karten. Ah, Kostüm. Wie ein Traum. Aber du schläfst nicht. Das heisst, das ist nur Optik, Gut gekämpft, sehr 100%. gut, ihr beide. Das weiß ich nicht, ob ich das Du bist auch hier, alter Freund? Hätte ich gewusst, dass du Kriegt Drachen, wäre ich in Norwegen geblieben. Farbe 1000 Points. Seht euch um. Ah nein, es Eine lässt glückliche mich zwar Fügung drücken. und ein ruhmreicher Ich muss nur Sieg. länger draufbleiben, aber ich Und will bald nicht, wird ich will noch jetzt nicht Großartigeres feststehen. geschehen. Unsere Ja, das ist eine Hochzeit, Mission, dass du meine für Liebe. 1000 Mal die billigste Wenn du mich Farbe noch kaufst. willst, natürlich. Wieso sollte ich dich nicht Du musst wollen? eben den Ruf. Ich kämpfte schlecht. Ich schmolz unter der Hitze und Wut dieses Rohlings. Und niemals Oswald, halt ein. Du hast gekämpft. Mit Herz und mit Seele. Das ist alles, was du je tun musst. Ja, die habe ich gemacht mit der Karte. Dann komm. Wir haben viel vorzubereiten. Ja. Eine Braut und ein Königreich erwarten ihn. Was würden einige Männer nicht dafür geben? Zahllose Männer sind dafür gestorben. Aber ich Und frage du, mich, ob Finn? man das kaufen Bist kann. du eifersüchtig? Ja, wenn der Ruf genug Mein ist. Herz brennt, aber mein Körper schmerzt. Ich sehne mich nur nach einem langen Oh, Nickerchen. Hm. Ja. Da Das tut hinten nur sah der ich einen Optik Heuhaufen. Später, Eivor. Erst kümmere ich mich um die Verwundeten. Dann sehen wir uns bei der Hochzeit. Jetzt wird der Ja, Quest geschaut. das werden wir. Da, Geister-Champion, ne? Das wird jetzt das Easy. sein. Ich sollte zurück nach Elmenham. Oswalds Hochzeit wird bald beginnen. Ja, Ja, der Geisterzombie. Hä, und wo ist denn das mit der Schatzkarte jetzt? Ja, die musst du jetzt aktivieren. Das zeigt, ah, da Schatzkarte, jetzt muss ich Nutzen machen, alles klar. Okay. Also, wir haben jetzt da den Zombie, die haben wieder zwei Quests, starke Tränke und die Ängste eines Kindes. Und sonst habe ich nirgendwo irgendwelche Quests zum einen. Gut, ich gehe jetzt nochmal zurück, dort hin, wo der Zombie der Arena ist. Ah, wie mich das anschießt, dass ich noch zu einem Teleportpunkt laufen muss, um können teleportieren. Ja, irgendwas will ich ja machen. Bei einem Spiel, wo du so geschissen musst rumreiten. Okay, gut, machen wir weiter. Hey, stell dir vor, ich würde von da bis dort 10, 20 Minuten brauchen, Mann. 20 Mal in der Wand stecken bleiben, wieder absteigen, weil das Pferd sich nicht dreht. Scheiße, Mann. Ja, dann müssen das Reiten schon besser machen. Die Steuerung. Ja. Yeah, das tönt auch hure spannend, Mann. Ja, die haben natürlich überlegt, wie zögern wir es ein bisschen raus, oder? Aber wir sind trotzdem dankbar für alles, was sie gemacht haben. Die haben den Anfang gemacht für so ein Spiel, wenn du überlegst. Okay, ja gut. Man kann ja auch überall etwas Gutes drin sehen, was man will. Okay, ja, dann ist Pech. Die Verschwindet Vorbereitungen oben. laufen mit voller Aber Kraft. cool, haben auch noch etwas Gold. Ja, gut. Ganz nachher easy. Hat das jetzt zählt? Ihr braucht Eisen. Ihr Hallo braucht und mehr Eisen willkommen. als ich. Also der, der Eisen braucht für den Reset. Das könnte sehr nützlich sein. Ich bin der, der Eisen braucht. Ich brauche Holz. Damit würdest du sehr mächtig aussehen. Nein, habe ich schon. Ah, nein, ich muss eigentlich den anderen, aber der ist schon tot. Ich kill einfach so alles. Alles, was bewegt wird, getötet, gestorben. Keine Gefangenen. Aber ich hätte gern mal ein Einhänderschwert da. Was ist mit dem? Darin würdest du Aber ich glaub, das hat atemberaubend geklappt, aussehen. Das nehme ich dir sehr gerne ab. Zu sagen, dass Redford Schmiede wieder im Geschäft ist. Ich muss da Waffen benötigt machen. Hast du bei dem Redford schon sein Eis und den Scheiß gemacht, Muruk? Ja. Dann bist du wieder weiter als ich, dann will ich jetzt dann mal zuerst. Man weiß nie, wann man es mal gebrauchen kann. Ja. Du hast ein Auge für gutes Handwerk. Ja, Ja, ich tu jetzt da mal das sieht großartig aus. Okay. Sonst nichts? Nein, sonst nicht, danke. Gehen. Ich muss Ciao. los. Bis bald. Komische du. So, sprich mit Ozzy. Jo, Ozzy. Nee, ich könnte jetzt eigentlich da aufs Dach raufklettern und anfangen, das Dorf abfackeln. Ah, da ist der Geisterritter, den ich gesagt habe. Haben wir die schon 200, 300 Mal gemacht? Ey, das ist eine christliche Hochzeit. Ist ja lame. Ich hab gedacht, das wird jetzt so eine coole Wikinger-Hochzeit. Danke. Möge das Mal ein gutes Zeichen für Okay, aber dann, bevor wir anfangen, werden da mal Schweinli geschlachtet. dass du da bist. Ja, ich bin auch froh, dass ich da bin. Kann ich mehr Schweinli schlachten. Dankeschön für die Einladung. So, ich hoffe, es stört euch nicht, dass ich da vor Eingang da alle Schweinli umbringe und jetzt gerade aus... Ah nein, sie lebt noch. Ich hab schon gedacht, aus Versehen auch eine von den Gästen. So. Ja, was geht? Ich wünsche dir einen schönen Hochzeitstag. Hey, warte, vor dir ist ein Schwein. Ich so, danke. Ah nein, ich kann dich nicht ansprechen. Immerhin bin ich gekommen. Ein Teil von mir war schon besorgt. Oh, warst du besorgt? Oh, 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 oh. Geschafft, ja. Cool. Also der sicher nicht, aber ich komme, um zu feiern, oder ich gab dir mein Wort. Ja, ich gab dir mein Wort. Sind die Gespenster killen, wie du vorher gesagt hast. Okay. Gut. Ohne dich wäre ich tot und eine weitere Hoffnung für East Engler vergeben. Gut siehst du aus, Oswald. Sag ihm das doch nicht, Alter, das ist... Ah, hör doch auf so einen Scheissdreck zu lassen. Ah, Digga. Von allen Schlachten, die ein Mann schlagen kann, ist die gegen ihn selbst die schwierigste. Kein Grusiger, Mann. Homo. Außerdem sieht er nicht gut aus. Er sieht stockschwul aus. Also jetzt nicht gegen Schwule gemeint oder so, aber er sieht einfach... Er sieht wirklich schwul aus. So. Ich habe ein paar Kollegen, die schwul sind und ich würde sagen, mittelalterlich, die würden sich so anziehen. Weißt du, man muss auf die Styling schauen. Und schon, wir brauchen nur 5 Gespenster Anschiss pur. Ja, sie sieht aber gut aus. Ja, ich jetzt auf dich, auf die Drohne. Schatzkartenfragment, schon wieder. Ja, ich brauche auch noch mal zwei davon, dann kann ich eine zweite Schatzkarte holen. Geschafft, cool. Hiermit ja, eben, ich kann euch nachher zu einer bringen. Und fortan tragt ihr diesen Namen. Ein Riese auf wie vorher da, der Grüne. Und wenn wir den gekillt haben, wenn wir schnell machen, ein Örtchen auf, du musst graben. Und nach dem Graben musst du die Truhe aufmachen. Und Lady Waldes. Und das kann dann jeder Seele, Schwert und Schönheit dieser Lande. Das ist also das, Ich weiss nicht, ob die einmal bekommst wegen der Schatzkarte oder ob es stimmt. Voll. Aber eben, es hat einen gehabt, der hat das ständig gefarmt bei uns. Und ich habe eigentlich das Glück gehabt, dann habe ich es bekommen. Ja, obwohl, ja. Weil da eben, ich habe Schatzkartenfragment von Du hast es geschafft, Statthalter. Nun sitzt ein König auf dem Thron East Englands. Du bist auch ein Teil dieses Liedes. Das haben wir zusammen erreicht. Nun kannst du weiter träumen. Von Feuer und Helheim. Irgendwann bin ich vom Weg abgekommen. Ich weiß nicht wann. Ich will nicht hier sein, das wollte ich nie. Dies war Halfdans Traum. Er befahl mir, ihn wahr zu lassen. In meinen Träumen bin ich auf dem Meer. Weißt du noch, den Wind im Bart, Salz auf den Lippen. Nach diesem Leben sehne ich mich. Ob ich es finde oder nicht, das wird die Zeit zeigen. Bis dahin lass uns fressen und saufen und die Schmerzen vergessen. Ich habe viel so Verbesserungsmaterialien und den ganzen Scheiß, Mann. Genieße die Feierlichkeiten. Eivor, Lust auf eine Herausforderung? Ja, ich weiß, ich weiß. So. Ah, come on, ich will Schäfli umbringen. Mann, blöd mich doch. Eivor, Herausforderung nimmt an. Eivor! Brodier! Hey, Bro! Hier. Sieh da, meine Krüge. Da, da stehen sie. Auf diese Entfernung nicht kaputt zu kriegen. Richtig, oder? Doch, sicherlich, Brody. Wenn meine Waffen sie bitten, brechen sie. Selbst nach so viel Met, wenn es dir gelingt, erhältst du eine Belohnung. Oh, der grüne Riese ist da wieder rum. Halt die Augen lang genug offen, damit du mir zusehen kannst. Was will jetzt der wieder? Softe Laus. Okay, und da unten. Verteidige die Farm. Okay. Wenn du schnell machst, ist es so. Oh, was? Er ist schon kein Ziel, hoppla. Ja, genau so. Ja, wo ist das, die Farm verteidigen? Was soll das die Scheiße? Leichte Aufgabe für das Wolfsmal, so wie alles. Ja, Mann. Stock besoffen, Pfeilbogenschiessen. Leicht ist die Herausforderung. Habe ich schon real life gemacht. Macht Spaß. Hier, wie versprochen. Nun hab Spaß beim Fest. Gut, dann Yay. Ich habe Silber bekommen. Und ich kann fast nicht mehr laufen, so besoffen wie ich bin. Okay, cool. Das will ich nicht wissen. Skål, Eivor! Lass uns trinken! Rubin und Eisenerz, sehr schön. Was auch immer das ist, dankeschön. Kann ich da machen? Hallo? Bäh. Oh. Ist da Flatterwatter Battle da? Geil. Voll der Bitch Slap, Mann. Oh, gib ihm, gib ihm. Ja, nimm nochmal einen Schluck, aber dann gib ihm. Ja, gib ihm. Die ist unerwartet gekommen, böse. Geil, Alter, geil. Da ist kein Ale in deiner Hand. Lass uns das Problem lösen. Es erfordert schon einen ganz besonderen Schneid zu trinken, bevor es der neue König tut. Ja, ein Schneid wie den deinen. Auf Odin und seine Ruhmestaten. Und den neuen König von Estengla. Möge seine Herrschaft lang und gut sein. Ja. Ah, das hat schon gelangt, einfach gegen Kinder. Ah, ich bin doch schon Baba, ich Nicht mach einfach. schlecht, Wolfsmal. Ich wette, du könntest nicht mehr trinken als ich, selbst wenn du wolltest. Du hast schon verloren. Trotzdem eine Herausforderung. Was sagst du? Ja, Ich tränke dich komm, unter den machen wir Tisch. mal. Selbstsicher, was? Mal sehen, was du gegen das Ale-Beast aus Estengla ausrichten kannst. Oh shit, Und wir machen es spannend. Bist du auch so frech, wenn du Silber Ah, ich setzen hab wieder musst? gewonnen. Was meinst du? Ich glaube, die ist am Pennen. Ich hoffe, sie ist am Pennen. Ich nehme an. Ja, Quest. Oh nein, Easy. der ist tot so, wenn er am Boden liegt. Verlieren wir halt wieder unser Silber, ist okay. Der braucht noch einen Moment, bis ihm das spawnt. Aber kannst du da nicht fahren? Oh nein. Jetzt spawnt er beim Boss. Ich könnte jetzt eh gerade alle Quests wieder zu machen. Mit dem Gebiet. Wann fängst du an? Ich. Was für Kiste Nummer? Klein, ich bin da jetzt mal zuerst das eine nach dem anderen machen, dazu viel Quests gerade. Und die ganzen anderen Quests. Schwankst du etwa schon? Ja, ich bin Nein. in die falsche Richtung. Verdammt. Nein. Nein, ah, verloren, verdammte Scheiße, ah, come on. So, doch, der Riese hat die Sale ist stark, Bruder. Oh Mann. Aber ich bin stärker. Nein. Mehr Glück beim Wo bist nächsten du? Mal, Eivor. Nun, du schuldest mir etwas Silber. Schön, nimm es. Ah, fick dich doch. Ich kann einfach nicht saufen, der Ivo. Mit der Ziege kommen der hure steile Wand. Du. Mit dem Sprung. Geil. Der Eber steht für Was ich eine Siege? Fruchtbarkeit. Hast du das gewusst? So wie Frey. Worauf Ja, du willst du kommst mit hinaus? der Quest über eigentlich. Du beeindruckst mich, Eivor. Ja, Langsam ich kann an. aber Deine Weisheit in der Schlacht, deine Willensstärke, deine vielen Fähigkeiten. Und doch frage ich mich, ob ich eine Fähigkeit besitze, mit der ich dich beeindrucken könnte. Auch ein Narr kann andere etwas lehren, selbst wenn er sich dessen gar nicht bewusst ist. Ja. Oh, ich spawn. Aber ich könnte dir zeigen, wie man meinen Knüppel führt. Jo, jo. Nein, also come on, jetzt werden wir da nicht. Nein, also die Schwulitäten gehen jetzt zu weit, wirklich, Bro. Alter, das ist nicht Dieses für Feld mich. liegt brach, Dränger. Ich bin nicht interessiert. Nein, danke. Ach, du dachtest, nein, das war nur ein Scherz. Komm, lass uns trinken und fröhlich sein. Ich bin doch schon längst dabei. Oh, was Blaues. Moment, hast du gehört? Hat mein Bruder mich gerufen? Ich glaube, ja. Ja, Ich soll hau ab. gehen. Ja, verpiss dich. Alter. So leichtfüßig wie ein Bär auf einer Birke. So tanzt man hier in Elmenham. Heilen wir uns mal an dem Feuerli. Geil, jetzt habe ich schon Schatzfragment Ost. Nein, ich unterlasse jeglichen Kommentar dazu. Ja. Da, Ostia. 10 Meter da. Ah, rauf. Also. Oh, Nachricht bekommen. Okay. Oh. Carcassonne. Oh, cool. Ah, nett. Ich meine, ich gebe noch mehr Schatzkarten. Ich habe wieder vom Ruhm gekostet. Und der schmeckt gut. Sie sagen gern, dass er unergründlich ist. Sieh, der Mond. Jetzt ist er unbesorgt. Doch eines Tages wird er von einem riesigen Wolf verschlungen und die Nacht wird auf ewig schwarz sein. Geht es dir gut? Ich habe endlich wieder Ruhm geschmeckt. Und er war köstlich. Freut mich zu hören. Dann. Ich fühlte mich immer wie Sköll oder Hati. Ständig auf der Jagd, um Halfdans Wünsche zu erfüllen. Doch nun habe ich Sonne und Mond gefangen. Ich hab sie und nun. Ich weiß nicht. Du kannst sie gehen lassen. Segle an neue Es kommt Ufer. doch nichts Mein Langschiff ist in Valhall. Oder hast du unser kleines Feuerchen vergessen? Ob Starke kommen zurück. Na komm, bringen wir dich wieder auf festen Boden. Ist da, ich sehe Wie ihn schon dreht laufen. sich Mein alles? Gott, der ist riesig. Ach du Scheiße, das haben sie ja richtig geil gemacht. Okay, da muss man gut ausweichen. Du bist sehr stark. Du bist sehr groß. Oh, der geht aber gut, oder? Ja. Aber geil, dass das so Der ist richtig unten. Mann. Alter, der muss einmal kurz und wir wären am Arsch. So sieht's aus. Hann hafði Þórstlund sinn á sér enn. Es tut Aber mir ich kann bei leid, dem den Eivor. Charge-Angriff Ich hatte durchhauen. einen letzten Ja, geil. Ruhmesmoment. Ich sollte glücklich sein. Oh, Ich shit. bin glücklich. Können wir nicht grad mit der Kohle Danke. gibt's. Es war noch nicht der letzte. Nicht der Gut, ja. Letzte. Und amix gibt er euch da das grüne Fragment vom Okay. Waldriese. Genug von Spaß und Spielen. Ich sehe nach, wie es Oswald geht. Abgeschlossen. Eine Quest. Ekki á akri nokkrum, gefinn krákum. Ossi, red mit mir. Eivor, ich Kleine werde gleich zu Bergknochen. unseren Gästen sprechen. Du sollst auch dabei sein. Bisher war es eine angemessene Feier. Und hattest du schon genug Spaß? Besiege Wildschweine und. Ich bin bereit für deine Rede ans Königreich. Jojo. Gut, komm. Komm mit mir. Freunde, verehrte Gäste, wir haben schwere Zeiten durchgestanden. Für uns schien es nur Verlust und Leid zu geben. Und doch ist es nicht der Krieg, der uns eint, sondern das Mitgefühl. Mögen wir stets das Mitgefühl vorziehen, selbst wenn der Feind diese Tugend ablehnt. Meinen dänischen Freunden und Nachbarn spreche ich meinen Dank für ihre Tapferkeit während unseres gemeinsamen Kampfes aus. Und meinen Mitchristen wünsche ich, dass wir weiterhin als Beispiele für die Gnade Gottes stehen, als Lichter im Dunkeln. Ich sehe East Englas Zukunft vor mir. Genau hier. In euch allen, egal ob Dänen oder Sachsen. Auf unsere Zukunft! Seine Beleidigungen sind immer noch schwach. Aber Mut hat dieser König. Und auf Eivor, ohne den nichts von alledem möglich wäre. Scheiß Mineteil ist. Im Namen Est Englas möge dieser Ring für unser Bündnis mit dem Rabenclan stehen und für alles, was sie für uns getan haben. Hast du noch ein paar weise Worte für uns? Soll ich auch nur eine Rede halten, oder was? Aber. Ach du Scheiße, du hast für Damage raus. Skål. Auf den guten König! Oswald! Skål! Ja, die Magie ist verdammt geil. Verdammt stark. Skål! Liebe Leute, und jetzt beginnt das Hochzeitsrennen. Denkt daran, das Brautpaar muss auf jeden Fall gewinnen. So. Oswald darf nicht gewinnen! Voll. Ja, ich weiß, was du meinst. Aber das ist doch immer so beim Level. Habe gewonnen. Hm. Muss nicht das Opfer jetzt mein Sklave sein? Für den Rest vom Abend. Also so sind die Regeln von der Hochzeit dort. Er hat den Lauf verloren, also. Musst du denn immer gewinnen? Rausholen haben wir jetzt alle. Ja, da jetzt nochmal einen Ja, Stein. 8 von 8 Kuh. Steil, steil. Da hat's noch Ja, da Eisen. hat's mehr als einer. Das ist ein großer Arsch, ne? Es war eine schöne Hochzeit, Oswald. Jo, Ganz wie du sie. Versprochen hast. Ja, dank dir und allem, was du hier Yeah, bewirkt hast. Handschrift gefunden, die man kann brauchen. Juhu. Vorne hat gerade nochmal so steil. Gerade das Scar, die holen wir grad. Ja, Es ja, wird nicht komm, sind einfach, wir die mal Bruchstücke freundlich East Englands zusammen. Wieder zusammenzusetzen. Aber du bist nicht allein. Sachsen und Dänen haben sich in deinem Nein, Namen jetzt ist verbündet. hinter mir- Du bist der Danke Richtige vielmals, für den einfach Thron. so ein Und sie werden dir folgen. Danke, Eivor. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Als wir uns kennenlernten, sprach ich von einem Bündnis. Wirst du dich an deinen Eid halten? Das werde ich. Betrachte East Engla und den Rabenclan als Verbündete. Der Tag wird kommen, an dem ich dich rufe. Auf bald, mein Freund. Ja. Auf bald, großer König. Jetzt die Quest ist auch schon fertig. Jetzt geben wir die Scheiß mal zuerst da ab. Ich sollte Finn suchen. Mich verabschieden, bevor ich gehe. Gemacht. So. Jetzt haben wir nur noch. Jo, Fini Boy. Liegt immer noch, okay. Ah, sei gegrüßt, Eivor. Ja, Sally. Du verpasst die Feierlichkeiten. Ich habe genug. Sie sind ebenso für dich wie für Oswald. Ich war ein gebrochener Mann, Eivor. Vor all dem dachte ich, ich sterbe als müder alter Versager. Doch nun brennt mein Herz wieder mit neuem Feuer. Ich will Ja, das laut sind die leben Wildschweine. Und laut sterben. Ruhm schert sich nicht ums Alter, Finn. Segle mit mir. Mein Schiff kann weise Köpfe und starke Äxte immer gebrauchen. Ja. Gemeinsam? Gemeinsam. Oh, der Riese wäre auch. Gemeinsam. Ich packe meine Sachen. Gönn dir. Kommt er mit, geile Sicht. Ja, ich machen. Vielleicht gibt es für euch echt Experience. Haben wir gerade die richtige Arbeit. Mir scheint, der Wind ruft mich zurück zu Randvi. Ich bringe ihr besser die frohe Kunde. Ja, eh. So. Ja, der eine liegt Gehen wir am zu Boden, der Ranzig zweite ist zurück. da. Aber du bist ganz allein, oder wie? Nein, es hat irgendwie andere Level 1. Ja. Schon eine geile Rüstung irgendwie. Paladin oder so. Hat sogar gerade was Grünes angehen lassen. Cool. Ja, Seelenfragment, irgendwas hat sich gerade hier laufen. Und wieder zurück. Schweinchen, ich komme. Easy. Also dann Wald und machen wir schnell Reise zurück heim. Oh, grün. Waffenstärkung Stein. Oh, weiter, weiter, davor ist gerade zwei. Ja, es ist eben blöd, wenn der Gegner andere kommen, dann klauen sie uns einfach die Schweine. Ja, ich weiß. Oh, blau. Yeah, Karakanso. Ich habe wieder eine Schatzkarte. Hat's noch mehr Wildschwein, perfekt. Und davor hat's eine Kiste, die holen wir jetzt gerade. Ey, wie könnte ich euch jetzt die Rüstung übergeben? Wo ich nicht kann benutzen. Weil ich hätte da Ich gerade glaube, etwas es hat einen Marktplatz, das weiß ich. Mit 96. Marktplatz, interessant. Treffer für 6,7%. Das ist nice. Erhöht kritische Trefferschaden um 6,7%. Das wäre zwar nicer, aber ich 96. Geschafft, oder? Ja, wir haben es geschafft. Gut, jetzt verpissen euch, ihr Schweinli. Ich brauche meine Kiste da. Obwohl ich nachher noch nicht sehr. Ja, ich habe müssen 8 von denen killen. Aber genau, ich kann ja noch wieder den Dings machen, da den Kornspeicher. Ist das der? Und jetzt muss ich wieder zurück. Getreidehof, ja. Super. Also. Ja. Da oben hat es auch wieder ein paar, die gespawnt sind. Ich habe ja schon Schweine. Jetzt war noch kurz, bevor ich da weitergehe. Wo will die mich jetzt bringen? Leder. Ah, so. Okay, chillig. So. Wie komme ich jetzt da rauf, ist die Frage. Ah, wenn ich nochmal R2 drücke, dann warte, dann macht die schneller. Aha, gib. Ja, jetzt bin ich rausgekommen. Okay, jetzt kann ich der da sagen, dass das Bündnis abgeschlossen ist. Erkennst du keine... Ruhe da! Holmgeir, was soll das Geschrei? Was ist da los? Genug! Alle beide! Randvi, ich verlange, dass die Sache hier und jetzt gelöst wird. Hab Geduld, Ruadan. Dafür wird es eine Zeit und einen Ort geben. Das heißt, jetzt bin ich so weit, wie du bist, oder bist du schon... Eivor, Tür sei Dank. Ich habe laute Stimmen gehört. Ist etwas... Holmgeir hat mich bestohlen. Ich verlange, dass er bestraft wird. Stehlen ist ein starkes Wort. Stiehlt das Reh, wenn es aus dem Fluss trinkt? Bestiehlt die Krähe ein Feld, wenn sie das süße Gras frisst? Die Angelegenheit erfordert ein feinfühliges Urteil. Würdest du... Natürlich. Nochmal von vorn, bitte. Sieh an! Dir scheint keine Ausrede zu gering zu sein. Du kannst nicht von diesem Stuhl lassen, was? Wer eignete sich besser, um in Sigurds Abwesenheit die Konflikte zu lösen? Vielleicht lässt du sie das selbst klären. Aber das würde bedeuten, etwas abzugeben, nicht wahr? Ja, ich schwöre. Nerviges Beginn von vorn. Sag mir, was passiert ist. Ich beginne. Also, dieser philisterhafte Sachse hat mich fälschlicherweise beschuldigt. Mit Philly, was? Machst du dich über mich lustig? Ruhe bitte. Ich höre beide Seiten an und treffe eine Entscheidung über die Notwendigkeit einer Wiedergutmachung. Verstanden? Ruadan, erzähl mir deine Sicht auf die Geschehnisse. Nun, wie du sicherlich weißt, sind Holmgeir und ich Nachbarn. Ich habe ihn oft dabei erwischt, wie er in meinem Stall Werkzeuge stahl. Auslieh. Holmgeir, lass ihn sprechen. Stehlen, ausleihen, es ist doch so. Ich habe ihm stets gestattet, zu nutzen, was er braucht. Ich bewundere eure nordische Großzügigkeit und wollte ihr gerecht werden. Aber heute Morgen hat Holmgeir meine Güte ausgereizt. Als ich den Stall zur Fütterung betrat, fehlte meiner schönsten, sanftmütigsten Stute der Schweif. Kein einziges Haar war mehr da. Ich schäme mich, es zu sagen, aber mein erster Verdacht führte mich zu Holmgeir. Und ich hatte recht. Denn als ich hinüberspähte, sah ich, wie er den in Farbe getränkten Schweif des Tieres in der Hand hielt und ihn über einen Stoff... Ich malte, Ruadan. Ich malte. Bei dir klingt das so primitiv. Ja, aber das kannst du gleich nicht bringen, Alter. Überheblichkeit. Es wird Jahre dauern, bis Elfjifus Schweif wieder so lang ist. Ich verlange eine Wiedergutmachung. Ich verstehe. Hab Dank, Ruadan. Holmgeir, erzähl mir deine Sicht. Eivor, du kennst mich seit Jahren als Skalde. Du hast gesehen, wie meine Gedichte den Menschen Freude und Weisheit bringen. Und du weißt, dass meine Arbeit eine gewisse, na sagen wir, Freiheit braucht. Ja, ich brauche für meine Dichtkunst häufig seltene Dinge. Was ist los mit dir? So ist das nun mal. Und oft, wenn mir das nötige Werkzeug fehlt, muss ich etwas Neues probieren. Alvis Gehstock, Tovas Farben, man gab mir all das freigebig. Du hast meinem Pferd den Schweif für einen Pinsel abgeschnitten, du! Ruadan? Nun, wie ich bereits ausgeführt habe, erkannte ich an diesem schicksalhaften Morgen, dass meine poetischen Bestrebungen einige wohlplatzierte Pinselstriche vertragen könnten. Ich dachte da an einen faserigen Ast, einen Stoff oder meine Hände. Aber nein, ich brauchte etwas Weicheres. Für den perfekten Pinsel brauchte ich das feine Haar eines gepflegten Pferdes. Und da kam mir eine bekannte Quelle in den Sinn. Du hast Elfifus Schweif am Steiß abgeschnitten, ohne zu fragen. Es war früh am Morgen. Ich wollte dich nicht wecken. Gib dir zeig dir das Schiff. Vielen Dank, Holmger. Ich denke, ich verstehe deine Sicht. Ich denke, ich habe genug gehört. Wenn ihr bitte... Mein Pferd sieht grässlich aus. Es ist kaum ansehnlicher als ein Esel. Du musst etwas unternehmen. Verwechsle Haar nicht mit Schönheit, Ruadan. Sie strahlt noch immer. Elfjifus Haar wird bald nachgewachsen sein. Ruhe, alle beide. Hört zu. Ja, 3 Minuten benutzt Teleporter. Holmger, Ruadan ist eindeutig im Recht. Du hast den Schweif abgeschnitten, ohne um Erlaubnis zu fragen. Ich habe ihn nur geliehen. Da er nachwachsen wird, ist es doch ein Verbrechen ohne Geschädigten. Es wurden gleich 2 geschädigt, Holmger. Du hast genommen, ohne zu fragen, und das ist nicht hinnehmbar. Da sein Pferd nun weniger wert ist, wirst du Ruadan das erstatten, was er dafür bekommen hätte. Aber er wollte es nicht verkaufen. Gib es zu, Ruadan. Meine Entscheidung ist endgültig. Begleicht deine Schuld und begegnet euch morgen als Freunde. Und darf ich dann das Pferd behalten? Bezahl den Mann, dann ist die Sache erledigt. Ruadan, ist das genug? Ja. Vielen Dank, Eivor. In meinem Ladebildschirm sind die 3 Dann lassen wir die Sache mit Tyrs Segen ruhen. Wir sind fertig. Kehrt in Frieden nach Hause zurück. Erlaubst du mir, dich mit einem farbenfrohen Bild zu entlohnen? Immerhin hast du... So, also. Dann reden wir mal mit der da noch. Oh, hallo Eivor. Ja, Sally. Sei gegrüßt. Yay. Dieser Holmgeir ist schon etwas eigen. Ich beneide ihn fast. Er sieht die Welt durch solch ein trübes Glas und hat nur belanglose Probleme. Er geht so sorglos durch die Welt. Verfolgen wir diesen Gedanken nicht so weit. Ich brauche dich so, wie du bist. East Engler steht uns bei. Ihr König Oswald hat uns seine Treue zugesichert. Eivor Königsquell werden wir dich bald nennen. Ja, in der Stadt hat es die Kleinen zum Hin und Her teleportieren. Cool. Bemerkenswerte Neuigkeiten. König Ceolwulf hat Ceolbert nach Schrobeschier geschickt. Er hofft, ihn dort als Aldermann einzusetzen. Schön. Er sollte sich gut machen. Hat er doch viel von dir gelernt. Ich gab ihm nur einen Vorgeschmack auf mein Wissen. Alles Übrige muss er selbst herausfinden. Noch etwas. Ich weiß nicht, ob du es hörtest, aber Swain verstarb vor kurzem. Der arme Mann, er entschlief in seinem Bett. Das wusste ich nicht, nein. Und Tova? Sie muss am Boden zerstört sein. Es ist hart für sie. Sie verbringt recht viel Zeit an seinem Hügelgrab. Sprich mit ihr, wenn du die Zeit findest. Jo. Das ist das mit dem Zopf des Riesen, okay. Gehe zu Daniel, gehe zu Obermann. Oh, cool. Ist nochmal eins aufgestiegen. Nice. Zurück. Ah, da hat schon wieder Quest fertig. Es geht easy schnell, oder? Die Kunde von unserer wachsenden Siedlung hat sich verbreitet. Sieh dich nur um, du entdeckst vielleicht ein paar neue Gesichter. Hm. Ich möchte die Bündniskarte einsehen. Oh, bin ich jetzt auf 90? Cool. Okay. Was ist mit Oxener Fortschir? Sigurd sagte mir, er hätte dort zu tun. Ja, tatsächlich ist Sigurd gerade dort. Du sollst ihn dort treffen, sobald du kannst. Er hat sich mit dem aufrührerischen Tarn Gedrick zusammengetan und hofft, ihn im Tausch für seinen Schwur als Aldermann einzusetzen. Es gibt eine Schenke im Herzen Buckingahams. Sigurd erwartet dich dort. Ja, voll ist die gleiche Schatztruhe, die ich schon mal gesehen habe. Hytham bat mich, nach Lunden zu reisen. Was weißt du über diesen Ort? Eine wilde Stadt, die Halfdan Ragnarsson vor Jahren für sich beanspruchen wollte. Sie widersetzte sich jedoch erfolgreich. Laut Hytham wimmelt es dort von Mitgliedern eines seltsamen Kults. Er heißt der Orden der Ältesten. Er bat mich, sie zu finden und zu töten. Den ehrbaren Leuten dort könnte das helfen. Aha. Und wir finden vielleicht einen Verbündeten. In einer so unruhigen Stadt ist es einen Versuch wert. Betritt sie durchs Nordtor und frage herum. Aha. Okay, dann entscheide ich mich nachher. Ich habe es mir anders überlegt. Okay. So, mal Randvi, schauen, geht es was dir gut? sie will. Du wirkst abwesend. Mir geht es gut, nur etwas müde, aber das macht nichts. Sollen wir uns die Karte ansehen? Nicht, ehe du mir sagst, was dich bedrückt. Ich glaube, ich fühle mich eingesperrt. In diesem Raum, dieser Siedlung, diesem Leben. Mit deinem Leben kann ich dir gerade nicht helfen, aber ich kann dich aus diesem Raum holen. Was meinst du? Ich weiß nicht. Es gibt noch so viel zu tun. Hör auf. Vergiss all die Bündnisse und Verantwortung. Nur für ein paar Stunden. Wir könnten ausreiten. Nach Grantabrück oder woanders hin. Mal was anderes sehen. Das klingt wunderbar. Und zu weit weg, um es gerade in Betracht zu ziehen. Aber danke, Eivor. Ein anderes Mal vielleicht. Also, was brauchst du? Okay, ich habe nicht mehr Cash. Gönn dir eine Pause, Randvi. Brechen wir nach Grantabrück schier auf und holen dich aus diesem muffigen Raum raus. Meinst du etwa jetzt? Sofort? Jetzt sofort. Natürlich. Du sagtest, du wärst all dessen müde, also warum nicht? Füll deine Lungen und gönn dir etwas Bewegung. Das sagte ich, nicht wahr? Du hast recht. Geh voran, Eivor. Chillig. Folge mir. Heute nehmen wir nicht das Langschiff. Wir machen einen Ausflug. Ist das ein Problem? Keineswegs. Solange der Wind mich umweht und die Sonne mich kitzelt. Ich verbringe viel zu viel Zeit im Langhaus. Wir werden diesen Fluss überqueren müssen, um nach Grantabrück schier zu gelangen. Falls du einen besseren Weg kennst, lass nur hören. Schwimmen steht nicht zur Auswahl? Schwimmen? Ich weiß nicht. Ist das ein Scherz? Ein Boot oder ein Pferd gehen auch, aber ich habe auch nichts gegen die gute alte Art. Also. Aber da lang. So, okay. Oh, das ist doch gemütlich. So. Eieiei, bis dahin. Ja, das ist noch ein Stückchen. Hm? Okay. Ja. Alles klar. Ach so. Gut, da lang. Immer täglich wiederholen. Hier ist es wirklich So, schön. Pferdchen, Ich war schwimmen. noch nie so weit östlich der Siedlung. Ist das nicht furchtbar? Hältst du Sicherheit für furchtbar? Tag um Tag so eingepfercht zu sein und die Geschichten von dir und deinen Kundschaftern zu hören, ohne es je selbst zu sehen. Bei den Göttern, riechst du das? Die Erde, die Luft. Es ist so schön hier draußen. Ja. Ist wirklich schön. So, noch 700 Meter. Eivor, dort. Nein, das ist Was ist das? Hierher zog sich das Sommerheer zurück, als Grantabrück verloren war. Sie haben die Stadt offenbar vollends umgesiedelt. Ja, in der Tat. Ich kenne die Karte dieser Gegend nur zu gut. Doch es selbst zu sehen, lässt es erst wirklich leben. Ein römisches Wunder. Diesen Ort werde ich so schnell nicht vergessen. Das ist schon geil. So. Oh, jetzt sind wir nun gerade da. Bei Tor! Du rettest mir ein Berserker. Da wären wir. Willkommen in Grantabrück. Wir sollten uns direkt zum Langhaus begeben. Es ist größer, als ich es mir vorgestellt habe. Urig, holzig, wunderschön. Und alles sieht so neu aus. Unter Somas Führung hat das Sommerheer dieses kleine Dorf zu einer großen Stadt wachsen lassen. Sie brauchten einen Handelsknoten nahe Lunden und sie wollten einen Ausgangspunkt für Überfälle in Wessex bauen. Wirklich beeindruckend. Und es gibt ein paar außergewöhnliche Bauwerke. Okay. So. Gut, sind wir im nächsten muffigen Ding. Sieh mal einer an, wenn das nicht Eivor ist. Es ist lange her, seit du das letzte Mal hier gewesen bist. Hey, ja, Mann. Ich kenne dich. Du bist einer von Somas Getreuen. Magni, nicht wahr? Ja, genau der bin ich. Schön, dich wiederzusehen. Das ist Randvi, eine gute Freundin und standhafte Kämpferin. Sei gegrüßt, Randvi. Eivor hat offenbar die Gabe, sich mit wunderschönen Frauen anzufreunden. Nun ja, das ist mir ebenfalls aufgefallen. Ich hätte hier mehr Menschen erwartet, Magni. Ist etwas vorgefallen? Soma ist mit einigen unserer Krieger gen Westen gezogen. Sie erhofft sich davon einen neuen Handelsweg nach Oxenafort. Doch nun, in diesen schwierigen Zeiten, musste ich erkennen, dass ich nicht der Stellvertreter bin, der ich zu sein hoffte. Schwierige Zeiten? Oh, eine Räuberhorde hat sich in der Nähe eingenistet. Östlich von hier, direkt am Ufer. Sie greifen sämtliche Händler an, die über den Fluss oder die Straße zu uns kommen. Das hat sich schnell herumgesprochen und die Händler bleiben fern. Das könnte die Stadt zugrunde richten, wenn es zu lange andauert. Mich hat es bereits erwischt. Diese Hunde haben gestern mein Pferd gestohlen. Hm, nett. Ah. Und was willst du? Wir kümmern uns um sie, Magni. Und wenn wir dein Pferd nicht finden, stehlen wir dir eben ein neues. Was für eine Erleichterung. Ich selbst kann euch keine Belohnung anbieten, aber die Räuber sicher schon. Nehmt euch von ihnen, was ihr könnt. Gut, betrachte das als erledigt. Eivor, komm. Wir müssen ein Lager plündern. Ja, easy. Ich mag sie. Ja, ich finde, da gibt es Oh, Ganzig, warte mir, du gutes Frau. Komm, wir gehen. Die Räuber haben ihr Lager unten am Fluss aufgeschlagen, am östlichen Ufer. Du hast uns in den Kampf geschickt, Randvi. Ist das deine Vorstellung eines gemütlichen Landausflugs? Kaum stehst du mal einen Tag nicht am Kartentisch und schon schwelt in dir der Blutdurst. Ein Gefühl, das dir wohl bekannt sein dürfte, nicht wahr? Ich wollte schon immer die Welt erkunden, wie du. Jetzt tue ich es. Es sei denn, du hast etwas Aufregenderes für uns geplant. Wir helfen Magni und beseitigen diese Räuber. Doch wir dürfen nichts überstürzen. Der Rabenclan braucht eine ruhige Hand. Ja, aber selbstverständlich. Ich werde deine Befehle genauestens befolgen. Wenn ich es nicht besser wüsste, würde ich sagen, du verspottest mich. Nicht im geringsten, Eivor Wolfsmal, Drengar mit eiserner Faust. Ich würde nie jemanden mit solch imposanter Führungskraft verspotten. Alter Weib, hör auf mich zu mobben! Ah. Dort, das Räuberlager. Nun gut, bleib dicht bei mir. Schön. Tu, was ich tue. Ich soll ernst zum Horizont starren? Ich bitte darum. 1 von 4, okay, was haben wir 1 von 4? Ich dachte, wir wollten uns hineinschleichen. Du sagst, Was wir hineinschleichen. Also, schlag zu! Schwör, schlag zu, hau rein. Los, gönn dir. Bäm, Alter, geil. Kann doch du dort hin. Ein großes Schwert, Bam. So. Es hat nicht ganz so geklappt, wie ich mir das vorgestellt habe. Aber ich kann ihn auch so umbringen. Ist auch okay. Ja, man, schreien wir ihn noch ein bisschen an. Ah! So, gut. Da kann ich ihn plündern. Ja, voll geil. Voll Scheiße. Meins, alles meins. Ah, Proviant ist voll, die haben mir nicht abgezogen. Voll, okay. Vielleicht die beiden da? Jo, Skill. Zurück! Macht mich nicht sauer! Hey. Also, komm da hin. Tja. Pussys. Komische Blüten. Da. Das wäre erledigt. Bringen wir Magni sein Pferd. Großartig. So, ja, chillen mal. Ich muss da zuerst schauen, ob es noch etwas gibt zum Ausnehmen. Ja, schau, da hat es eine Kiste. Schön. Eins. Ja. Ich habe safe keinen Platz mehr. Bla bla bla. Oh, ich habe eine neue Brust bekommen. Verteidigung oder die Anzahl Der Agus hat eine neue Brust bekommen. Sehr interessant. Ja, Sir, Brudi, du weißt. Ja, ich weiß, Alter. Brustimplantat und so ist immer gut. Heutzutage alles möglich. Wir leben da aus, Leute. Aber ich lasse mich mit dem in Ruhe. Ich will nur ein paar Käferli töten, das muss jetzt aussehen. Was für ein Nervenkitzel, Eivor. Wir sind die Retter von Grantabrück. Ja, gerade da hinten. Weitere Städte, die es zu befreien gibt? Meinst du nicht, das war genug Aufregung für einen Tag? Wir sollten in die Siedlung zurückkehren. Oder wir trinken noch etwas. Ja, Mann. Das ist faseriges Fleischfragment. Thekla hat mehr Met und Ale, als wir je runterkriegen. Eivor, unser Ausflug hat gerade erst begonnen. Such uns ein Alehouse, in dem wir uns niederlassen. Ja, die sind da zunderst. Bring mir zuerst das Pferd zurück. Und falls dein Durst anhält, sind wir. Nein, komm, verarsch mich nicht. Das tut doch nicht gehört so. Gehen wir mit dir ein bisschen saufen, komm. Nein, ich will die scheiß Kiste. So. Oh, Master! Oh, Dankeschön. Willst du absteigen? Danke. Benutze den Maulwurf-Grillsaft in seiner Tasche, um deinen Geruch zu überdecken. What the fuck? Auf Platz legen, bitte schön, machen wir doch. Magni, wir haben dein Räuberproblem gelöst. Yeah. Habt ihr das? Ja, Mann, haben wir. Gut gemacht. Konntet ihr mein treues Ross wiederfinden? Dein Pferd steht draußen und wartet auf dich. Ja, ich hab den nicht mehr. Bei den Göttern. Es geht ihm gut. Danke, Eivor. Und auch deiner Freundin Randvi. Ja, wo auch immer sie steckt. Sie muss hier irgendwo sein. Ich trotzdem nochmal überall, weil ich ein paar Sachen. Sie ruft mich. Komm her. Ja, bitte schön. Du willst dich wohl unbedingt besaufen, was? Ich will. So, aber jetzt nicht wieder das hure Saufspiel. Das kann ich einfach nicht. Worauf willst du hinaus? Einen Trinkwettbewerb. Du gegen mich. Wolfsmahl gegen Tischmarkt. Randvi, uns fällt etwas Besseres ein als Tischmarkt. Dann Metkönigin. Hast du schon alle gefunden, Murat? Also gut, trinken wir. Eben, die sind da zunderst und auf der Seite. So jede Höhle ein bisschen. Ja, Morok, wie du sagst, der Hieb macht 1200. Okay. Das ist krank. Da hinten jetzt Klinke von dem Platz. Ich muss jetzt da hinten etwas abgehen und da vorne. Kommst nicht ins Fass, hörst du? Mir ist das schon so ein Kadaver aufgesammelt. So viel, ja. Irgendwie auf Nachrichten. Ich jetzt da viel aber abgehen. Oh, da ist was Blaues. Das Das. Lieber besser. Wir machen wirklich nur wenig trinken, das ist schon ein bisschen komisch. Oh fuck. Da hinten muss ich auch. Tja, wieder verloren. Wie jedes Mal. Ei, Ich bin die Metkönigin, Vernichterin der Wölfe und Fässer. Ich hab doch gesagt, ich trink dich unter den Tisch. Bist du jetzt zufrieden? Mein Schädel dröhnt. Mehr als zufrieden. Komm jetzt, wir reiten heim und lassen die frische Luft den Nebel aus unseren Köpfen wehen. Nach nur einem weiteren Halt. Aha. Wo willst du noch hin? Da ist dieser versunkene Turm bei einem Wasserfall nahe der Siedlung. Wir halten kurz an, dann bist du mich los. Okay. Er ist nahe des Gipfels eines Hügels im Süden der Siedlung. Leicht zu finden, schätze ich. Also gut, ein letzter Halt. Ich weiß, man sieht es kaum, Eivor, aber ich bin schon sehr aufgeregt. Man sieht es. Nun, ich hoffe, unsere Wege kreuzen sich erneut. Randvi, komm jederzeit wieder. Vielleicht muss ich das, Magni. Danke für die Gastfreundschaft. Nein, nein, ich danke dir. Das ist mies. Gute Reise. Oh nein, nicht das. Anderes Pferdli. Das da. So. Komm, ganz komm. Der Boss killen oder was? Okay, gut. So, jetzt habe ich die 1, 2, 3, du bist am Arsch. Einmal 1000, zweimal 1000, Mich beschleicht das Gefühl, dass Magnis Herz Was soll ich sagen? Es war nicht das erste und wird nicht das letzte Herz gewesen sein. Ich nenne dich Randvi. Schrecken der Räuber, Brecherin der Herzen. Ich trage diesen Namen mit Stolz. Sunniva hat mir diesen Turm beschrieben. Ein verfallener, aber dennoch friedvoller Ort. Ich möchte ihn unbedingt sehen. Nach einem aufregenden Tag willst du also endlich zur Ruhe kommen? Meine Abenteuerlust ist fürs Erste gestillt. Es wird Zeit für eine Pause. Kapier's nicht. Okay, gehen wir gerade da durch. Ich habe mich etwas gefragt. Du und Soma, wie stark war eure Verbindung wirklich? Als du von ihr sprachst, leuchteten deine Augen. Wir haben schnell eine enge Bindung aufgebaut. Meinst du das etwa? Nein, ich meinte, ist zwischen euch etwas vorgefallen? Was für eine Frage ist das denn? Eine Unschuldige. Unschuldig wie ein Neugeborenes. Zwischen uns ist nichts vorgefallen. Mehr sage ich dazu nicht. Das finde ich enttäuschend. An deiner Stelle hätte ich einen Versuch gewagt. Eivor, umgarnt von einer kühnen Jarlskona, die ihr Heer zu Wohlstand und Ruhm führt. Ein wahrlich beflügelndes Bild. Ich werde so tun, als hätte der Wind deine letzten Worte verschluckt, Randvi. Wenn du meinst. Aha, tut mir leid, stopp, ich nehme da nicht einfach irgendetwas. Ja! Okay, dann machen wir da wieder ein bisschen Speed. Komm doch einfach da durch. Sieh mal dort, das muss der Turm sein. Auf zur Brücke. Okay. Wow. Er ist so schön wie in Sunnifas Geschichten. Stell dir nur vor, wie er ausgesehen haben muss, als er neu war, vor Hunderten von Wintern. Manchmal, wenn ich mir eine Karte ansehe, stelle ich mir vor, wie kleine Menschen mit ihren kleinen Waffen durch das Land streifen. Und wenn ich diese Ruinen sehe, denke ich an die Menschen von damals, wie sie lebten, nicht ahnend, was einst aus ihren Monumenten wird. Du hast eine blühende Vorstellungskraft. Ich möchte die Aussicht von da oben sehen. Wollen wir? Geh nur vor. Okay. Hey. Ah, du kletterst aussen. Auf, oder wie? Na los! Pass auf, wo du hingreifst. Diese Steine sind alt und verwittert. Du kletterst gut für jemanden, So, ich glaube, ich habe nicht kommentiertes Kommentar. Hä? Aber ich habe schon so manches Langhaus errichtet und viele Langschiffspanten vernagelt. Meine Hände sind für harte Arbeit gemacht. Hey Bros, was geht, was geht? Knattere im Turm, ich schwör, Bro, ich schwör, das ist so der Plan. Oh Mann, sieh dir das an. Ja, ich sehe mir an. Schön, schön. Ficken. Atemberaubend. Atemberaubend, Die Aussicht ja, erinnert absolut. mich an meine frühen Jahre in Norwegen. Ja, als die ich die Hügel frühen Jahre jenseits in des Waldes Norwegen, erklomm. voll. Mhm. Jenseits des Das Waldes, ist das ja, Herz einer voll. Abenteurerin. Ficken. Hinter deinem Tisch sieht man es nicht. Doch nun sah ich dich einen Turm in durchtränkten Felden besteigen. Ich war ein rauflustiges Kind, immer auf der Jagd oder auf dem Meer. Ein wahrer Wildfang, bevor ich zu dieser unerschütterlichen Frau Wie wurde. geht's? Ja, super. Dann wurde Dir? ich für den Frieden zweier Clans verheiratet. Eine edle Aufgabe wohl wahr, aber keine, die ich mir selbst erträumt hätte. Aus dir wäre eine ausgezeichnete Kriegerin geworden. Eine Jomswikingerin, die sich von niemandem Befehle erteilen lässt. Das glaube ich auch. Vielleicht wären wir sogar gemeinsam gesegelt. Zum Plündern oder schlicht auf Reisen. Oder wir wären uns in der Schlacht begegnet. Ohne deine Heirat mit Sigurd würde zwischen unseren Clans womöglich immer noch Krieg herrschen. Ja, wohl wahr. Ach so, was Heirat mit Sigurd? Ah, du bist die Frau von meinem Bruder. Ah ja, nein, nehme ich es natürlich zurück. Dann, nein, dann geniessen wir jetzt da einfach gechillt ein bisschen rumhängen und so. Ja. Okay, cool, haben wir das. Nein, nein. Warum? Was war das? Hör auf! Nein, das ist... Es tut mir leid. Das hätte ich nicht tun sollen. Nein, hättest du nicht machen sollen. Du musst dich nicht entschuldigen. Sigurd ist dein Bruder und ich habe dich in eine schwierige Lage gebracht. Politik ist eine Kopf- und keine Herzenssache. Boah, ich fotze, nein. Das machen wir nicht noch. Aber du musst dich nicht entschuldigen. Ja, nein, ist jetzt gut. Wir reden einfach nicht mehr drüber. Ist nie passiert, okay? Die Wahrheit ist, dass ich schon sehr lange so für dich empfunden habe. Du liegst mir am Herzen. Ei. Du bist nur eine Freundin für Deine mich. Gefühle ehren mich, Randvi. Aber unsere Freundschaft bedeutet mir zu viel. Sei nicht enttäuscht. Es gibt kein größeres Lob. Natürlich. Vielen Dank. Es tut mir leid. Ist okay. Bleib einfach meinem Bruder treu. Im schlimmsten Fall hatten wir einen wunderschönen Tag als Freunde und verwandte Seelen. Das ist mehr als genug für mich. Ich würde gerne hier verweilen, wenn es dir nichts ausmacht. Aber gern doch. Randvi? Oh, sie ist weg. Okay. Sie muss in die Siedlung zurückgekehrt sein. Oh nein, sag mir nicht, dass sie jetzt ganz weg ist. Oh oh. Nein, das nicht, aber ich frage mich, wo sie ist. Ich hoffe, sie ist zurückgegangen. So. Vielleicht ist sie jetzt eben angepisst, weil ich nichts von ihr wollen habe und ist jetzt gegangen. Aber das läuft einfach nicht. Sorry, Frau vom Bruder wird nicht angelangt. Ganz einfach. Egal, was sie für dich empfindet, das macht man nicht. Da gibt es keine Ausrede. Das ist einfach nicht okay. Ja. Das ist etwas anderes. Da lebt der Bruder noch. Und der ist jetzt gerade einfach nur in einer anderen Stadt. Nö, du, das, außerdem, hallo, ich will doch keine Frau, wo ich sowieso weiß, dass sie untreu ist. Nein. Nein, du. Habe ich dem kleinen Mädchen gerade ins Gesicht gehauen? Entschuldigung. Es tut mir leid. Alles okay bei dir? Sieht so aus, hä? Ups. Hey, Schweinchen. Ja, mal schauen, ob sie wieder da ist. Sieht nicht so aus, verdammt. Obwohl. Doch, sie ist da. Ah, Schön, gut. dich zu sehen. Ja, Mann. Ebenso. Wieso kann ich dich nicht ansprechen? Da, jetzt ist... Wie? Ich muss sie von der Seite ansprechen. Okay. Eivor. Randvi, warum bist du gegangen? Wir hätten gemeinsam zurückkehren können. Oh, gehst du Betty, Ambrose? Sorry, ich hab's nicht gesehen. Spaziergang klärt den Kopf. Und du schnarchst ein Nix, bisschen. Knatter über. So, ich geh ins Bett, Sali. Jo, mach's Ich gut, hatte viel Digi. Freude, Eivor. Danke für deine Gesellschaft und für deine Freundschaft. Ich danke dir für deine. Nun, sollen wir weitermachen? Ja, Mann. Ich möchte über uns reden. Nein, das klicke ich erst an, wenn der Bruder tot ist. Nein, aber jetzt da ernsthaft, zeig mir die Bündniskarte. Ich muss jetzt schauen, was ich als nächstes mache. Okay. Kaputt diese oder was? Ha. Hallo? Ja, kaputt diese. Ich habe es mir anders überlegt. Nein, ich habe es mir nicht anders überlegt. Zeig mir die Bündniskarte einsehen. Ist immer noch kaputt. Warum? Ich habe es mir anders überlegt. Okay. Ich sollte gehen. Gehen wir da nochmal raus. So. Jetzt stehe ich einfach mal da an. Auf die andere Seite über. Ich möchte die Bündniskarte einsehen. Ja, jetzt ist es gegangen. Gut. Okay. Also, die sind alle noch ein bisschen über meinem Ding. Gut. Dann... Ich gehe jetzt zu meinem Bruder und kann dich verpetzen. Edgy Patch. So. Was ist mit Oxenafortshire? Sigurd sagte mir, er hätte dort zu tun. Ah, ja, tatsächlich ist Sigurd gerade dort. Du sollst ihn dort treffen, sobald du kannst. Er hat sich mit dem aufrührerischen Tarn Gedrick zusammengetan und hofft, ihn im Tausch für seinen Schwur als Aldermann einzusetzen. Es gibt eine Schenke im Herzen Buckingahams. Sigurd erwartet dich dort. Okay. Ich breche sofort auf. Wo liegt Buckingham? An der großen Use, welche Oxenafortshire teilt. Sigurd wird sich freuen, dich zu sehen. Okay. So. Gut, dann mein Proviant ist voll, soviel ich weiß. Okay. Oh, Hundi schlaft aus. Dann gehen wir da mal reinschauen. Weil irgendwie passt mir mein Team nicht so ganz. Ich möchte meine Krieger neu aufstellen. Hä? Weiss ich nichts davon. So, zugewiesen, sehr gut. Und ja, du bist doch so ein Kleiner, oder? Ja, voll, dann nehmen wir da den noch kleineren, den Finn. So, Finn, du kommst mit. Wir gehen go fighten. Okay. Okay, nein, stimmt. Gefunden, was Der du andere gesucht ist hast? der Jomswikinger, ja. So. Also gut, hol mir Wirf meinen den mal. Hauptmann. Fertig? Gut. Der Lafsi Sachsentöter. Ja. Okay. Im Stoffladen. Soldaten und Banditen. Yeah. Ja, aber machen wir den. So, ja man, sieht besser aus. Nice. Geben wir ihm da auch den. Ah, nice. Cool, cool, cool. Oh, das war schon Style. So, okay, gut. Passt. Ich muss gehen. Ich muss gehen. Bleib gesund. Josen, ciao. So. Dann schauen wir mal da bei den Bötli rein. Habe ich ja, glaube ich, auch etwas Neues bekommen. Oh, das hat noch Style. Da nehmen wir die blauen Schilder an. Und da kommt noch das an. Ja, Genug ist okay. für heute? Ja, glaub schon. Mal schauen, ich habe da ja erst gerade noch ein Wir sehen uns bisschen später. Ingame Money Lass dich mal wieder bekommen. blicken. Mal schauen, vielleicht gibt's da bei den Bötli irgendetwas Cooles, was wir noch holen können. Shop. Eigentum. Okay. Nein, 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 dann schon. Ja, ups, da, Schiffs. Das will nicht laden. Oh, nicht schlecht, nicht schlecht. Merken wir uns. Ja, das sieht kehre aus. Das ist irgendwie... Keine Ahnung. Ja. Ja. Das sieht recht lame aus. Wo hat es da noch etwas? Weil ich habe nur 600 und es würde gerade 500 kosten. Also kann ich mir nur etwas davon holen, bis wir wieder Cash bekommen. Ja. Hm. Ja, cool, so ein Gnom. Das ist halt, ich will meine Siedlung nicht unbedingt so düster machen. Ich will da ein bisschen Freude reinbringen und so. Nicht, dass alle irgendwie so deprimiert rumlatschen und Kinder von Albträumen geplagt sind. Das ist ein Einhorn. Oh, das ist putzig. Alles klar, ich nehme das Schiff. Ja, gehen wir da mal raus. Hey du, ich muss mein Schiff ändern, ich muss mein Schiff lächerlich machen. Wunderschön. Yay, Regenbogen. Yay, mehr Regenbogen. Oh, sweet, Pony mit Regenbogen und Katze. Und Regenbogenheck. Ansonsten nichts weiter heute? Ach du Scheiße. Ich muss leider aufbrechen. Ja, ich muss aufbrechen und muss mein Boot jetzt mal betrachten. Ach du Scheiße. Gehst du schlafen? Okay. Schlafen gut, Senior. Man hört sich. Dau, dau. Ach du Scheiße, das Schiff, Mann. Ach du Scheiße. What have I done? What the fuck have I done, Brother? Oh shit. Okay. Inventar. Aha. Cool. Das ist praktisch. Dann hauen wir die beide da rein. Ah. Eine ist schon drin, oder? Hallo? Also. Hoppala. Ja, die ist da schon drin. Dann machen wir da nochmal eine. So. Gut. Tipptopp. Ah, ich kann sogar noch verbessern. Schön. Was braucht das da zum Verbessern? Ah ja, 300 Eisen voll. Dann verbessern wir den. Jetzt braucht er 200 Eisen. Okay. Eieiei. Ja, aber das Zeug können wir noch upgraden. That's nice. Oh, okay. Das war's schon. Ja gut. Ja, krass, gell. So, dann, was haben wir da so? Was haben wir wieder eingesammelt? Ja, okay. Ja, gut. So. Genau. Schauen wir kurz auf die Karte, wie wir da durchfahren müssen. Also, da hin muss ich. Okay, ja gut, das ist in dem Fall am besten da durch. Ja? Nehme ich mal an. Jetzt einfach aus dem Wasser. Oh, okay. Das Boot sieht so scheiße aus. Hier müssen wir an die Ruder. Stimmt etwas an? Ah, okay, da durch. Alles klar. Ist das Ehre? Und ich ziehe noch so einen Regenbogen hinter mir nach. Ach du Scheiße. Oh, geil. Oh, meine Schilder sind irgendwie unsichtbar. Interessant. Jetzt würde ich sagen, gehen wir da noch mit dem Sigi reden und dann mache ich da für heute wahrscheinlich wieder Ende. Ist jetzt schon spät. Nicht das Segel! Leg den Mast! Das ist so gut. Stellt den Mast! Segel hissen! Ah, chillig, chillig. Jetzt geht's nicht mehr langsam mit der Ecke. Vorne noch um die Ecke. Sorry. Hallo. Alles gut. Ah gut, das ist nicht da. Okay. Da oben kreisen hure viele Kreie, dort kann ich wahrscheinlich wieder so einen Punkt einsammeln. Ich muss kurz pissen, komm wieder. Können wir? Ich nur noch da um die Ecke und dann bald dort. Hallo? Ist immer noch weit. Okay. So planlos durch England am Cruisen mit dem Schiff läuft. Okay. Jetzt sind es noch 400 Meter, gemütlich. Warum sind die da eigentlich so ruhig? Normalerweise singen die doch oder so. Warum hier ruhig? Segel runter! Wir haben keinen Song auf Lager. Ich sollte mich Ja, irgendwie nicht. Hey du, was machst du da? Bei der Schenke. Okay. Jetzt, was ist los? Hallo? Soldaten in Bereitschaft. Was ist geschehen? Ah, okay, schicken wir erstmal dich da. Flieg, Freundin. Da müsste es sein. Ah, also in dem Haus da, hä? Okay. Gut. Ah, dort hat Soldaten. Eine Schenke, das muss es sein. Der dürfte mich aber nicht, doch. Ich will mit dir reden. Okay, das ist doof. Hm. Hoffentlich ist der Eintopf heute heiß. Das Schwein mit der verbrannten Wange? Der hängt schon eine Weile im Dorf rum und kommt meiner Frau viel zu nah. Vielleicht hätte ich mal. Wo ist der Bursche? Mist! Du gehörst mir! Ja, das habe ich versaut, ordentlich. Das ist scheiße gelaufen. Diese Soldaten sind extrem angespannt. Ah, okay. Ich habe es doch nicht versaut. What the fuck? What the fuck? Okay. Ups, das habe ich nicht wollen. Das habe ich wollen. So, okay, wir schleichen hinten rum. Sigurd ist nicht hier. Ich höre mich um. Wo ist der Milk? Wieso führen wir die nicht? Weil er gegangen ist. Ich suche nach zwei Männern. Zwei Fremde, ein Nordmann und ein Araber. Die, hinter denen die Soldaten her waren? Wenn ich du wäre, würde ich nicht weiterfragen. Nein, er ist vorher schon. Ach so, okay. So, okay, dann fragen wir da weiter rum. Soldaten hinterlassen nichts als Blut und Schmerz. Scheiße, jetzt kann ich da nicht weiterspielen. Bist du die Wirtin hier? Oh. Du bist hier nicht willkommen. Ich hatte heute schon genug Ärger mit Dänen. Ich will keinen Ärger machen. Ich suche meinen Bruder, den riesigen Nordmann. Er war für das Chaos verantwortlich. Oh. Er und dieser andere waren hier und sprachen mit Tan Gedrick. Dann kamen Lady Edwins Soldaten. Ein Kampf brach aus. Dein Bruder und der braune Kerl entkamen. Dafür wurde Gedrick geschnappt. Das war wirklich bedauerlich. Er ist in dieser Gegend sehr beliebt. Aber ich glaube nicht, dass das jetzt. In welche Richtung ging mein Bruder? Was ist dir diese Information wert? Ich habe dir eine einfache Frage gestellt. Hör mal, Dene. Wenn du eine Szene machst oder Streit anfängst, rufe ich nach den Soldaten. Das, was wir vorher mal gemacht haben, oder? Das Zweierteil. Voll. Ja, das schaffen wir ja locker. Ich habe ja jetzt die Waffe auch aufgetan, wie ihr gesagt habt. Da. Du riskierst deinen Kopf und ich bin es, der ihn dir nimmt. Ich weiß nur, dass sie durch dieses Fenster gesprungen sind. Wachen! Hilfe! Hilfe! Oh, der zweite kann ich dir machen, weil du nicht Stufe. Du bist es! Du hast unsere May bedroht! Kommt, Leute! Gut. Also, der zweite, nein, der geht nicht. Ist das schon gut? Also dann sind sie wahrscheinlich auch irgendwie so. Hey, cool. Du bist ja ein Lieber. Du kommst extra zu mir. Danke. Okay. Noch mehr? Easy. Ich bin im Kampf seit. Hehe, cool. Next. Bam. Ja, am Anfang können wir uns sowieso Next. Ah, cool, ihr kommt da. Denkt ihr chillt jetzt vielleicht dort oben. Boom. Was das? Nein, dort kommen die nächsten. Scheiße, wieso ist denn wieder jetzt aufgefangen? Das ist schon so spät, was haben wir für Zeit? Jetzt nice. Es ist schon alles. Ah, was? Ah, ups. Hoppla. Ja, schlechtes Zeitgefühl. Haben 55 auf die Uhr geschaut. Sigurd und Baschin wollten nach Süden. Sie können nicht weit sein. Ich sollte entlang des Flusses suchen. Ja, ich bin relativ Süden. 70% oder so gewesen. Hat da irgendwo ein Bötli für mich? Ein kleines Bötli. Irgendwo. Südwestlich. Okay, was ist das? Ah. Zeig mir, was vor uns liegt. Da, okay. Achso, ja gut, dann muss ich da nicht. Okay. Oh. Hab Acht vor seltsamen Krähen. Seht! Es ist Morast, der Gott des Sumpfgases. Hier sind Spasten. Riecht wie eine Fischerhütte. Ein gutes Versteck. Ja. Gut, hast ich gefunden, cool. Halt! Warte! Alan Wassahalam, Abel. Wir hätten dir den Bauch Ja, aufschlitzen Salam können, alaikum Wolfsmal. oder so. Warum so nervös, Bruder? Sieht dir gar nicht ähnlich. Der halbe Schier ist hinter uns her, wie du vielleicht bemerkt hast. Kamst du deshalb nicht nach Hause? Was Weil ist du mit den das jetzt? märkischen Soldaten Verstecken Assassin's spielst? Creed Emirat Dein Bruder oder ist ein was? viel beschäftigter Ja. Mann. Zahlreiche Pflichten lasten Irgendwie, auf. ja. Ja, der labert mich da auf Arabisch zu, Bro. Der in Ägypten ist doch gerade erst gesehen. So, ich bin ready, sorry. Schön, dich Es ist schön, dich wiederzusehen, Basim. wiederzusehen, Basim. Auch wenn du meinen Bruder schlecht auf seine Aufgaben vorbereitet hast. Es liegt nicht an mir, deinen Bruder wie eine lahme Meere zu führen. Das wäre gar nicht schlecht. Bruder, wir haben Bündnisse zu schmieden. Schick ihn zurück, wo er herkam, und geh deinen eigenen Weg. Eivor, bei den Göttern. Schön, dich bei uns zu Schon wissen. diesmal geht Und wieder in der ab. Tat sind wir einem Bündnis schon näher gekommen. Gedrick, einer der hiesigen Tane, schwor mir einen Eid. Ich habe von ihm gehört. Die Wirtin erwähnte außerdem eine Edwin, die die Das ist Soldaten da. befehligt. Warum verbünden wir uns nicht mit ihr? Nein. Lady Edwins Gatte war der Aldermann des Schiers, bis Gudrums Heer seinem Leben ein Ende setzte. Nun führt sie den Kampf ihres Mannes mit dem Beistand von König Alfred von Wessex fort. Edwin will sich an den Dänen rächen, die ihr den Mann und die Lebensgrundlage nahmen. Es heißt, Alfred sei ein Scheiße, furchterregender König. 1719 Wenn Edwin Steine seine volle Unterstützung gewinnt, fällt dieser Schier an Wessexer. Und um sie zu bekämpfen, sicherst du dein Schwert einem kleineren Tarn zu, der eine Bande von Bauern und Fischern befehligt. Hab Vertrauen, Eivor. Ein paar hundert Sachsen mit Heugabeln und Hippen sind eine ernstzunehmende Macht. Götter. In allen Männern und Frauen, ob adlig oder Bauer, schlummert der Funke von etwas Größerem. Das ist wahr. So, manchmal größer als ein gewöhnlicher Geist erfassen kann. Nun, Edwin hat Gedrick in Ketten gelegt. Da geht euer schöner Plan dahin. Nicht, wenn wir schnell handeln. Die Gefangenen sind im Langhaus. Mit ihr könnten wir einen Überraschungsangriff wagen. Wenn wir mit Gedrick die beste Aussicht auf ein Bündnis haben, sollten wir es tun. Sind doch Sauhunde, ich brauche einen Metstein. Okay. Sigurd, hat Basim dich zu etwas überredet, das nur wenig einbringt? Hast du kein Vertrauen in mein Kriegshandwerk? Ich schätze Basims Weisheit, doch er folgt mir. Immer. Er kommt mir vor wie jemand, der nur sich selbst kannst du im Fall auch einfach alleine rein. Basim ist von Natur aus verschlossen, aber er ist weise und Ah ja, das ist mir klar. Er hat mir die Augen für eine große Wahrheit geöffnet. Er hat mir eine Belohnung versprochen, so ungewöhnlich, so unglaublich, dass sie dir den Verstand rauben würde. Bruder, unser Bund besitzt das eiserne Heft einer Streitaxt. Lass dich nicht von Basim und seinen verlockenden Weissagungen von unserem einfachen Ziel abbringen. Niemals. Unser Ziel steht fest. Wir werden erst über Mercia und dann über ganz Englerland herrschen. Aber Basim ist so scharfsinnig. Er liest so vieles in meinen Gesichtszügen. Er kennt die Gebete meiner Vorfahren und... Nun, wir werden meine Geschichte etwas später besingen. Mhm. Ja, ich bin draußen. Kannst du Einladung raushauen? So. Hey, Moment! Ah, das tat weh, du! Hol den Wurm da! So. Gut. Was haben wir dort über? Ha? Stehen jetzt da wieder Wache? Nein, gut. Sehr schön. Aber da hängt es noch einer. Ja! Hilfe! Hilfe! So. Und weg. Ich war nie da. Oh, warte, da hat es ein Schweinchen. Ich muss es töten. Schweinchen töten. Liebster. Scheiße. So, okay. Gut. Ist da noch... Da hat es ja hure viel Wachen. Oh shit. Oh. Wie die das schaffen, bis so breit. Können wir da von oben rein? Nein. Sieht nicht so aus, ha? 2, 3. Alle drei haben getroffen. Der letzte war 2700. Das muss ich jetzt mal kurz. Das fängt irgendwie mit 1000 an, es sind sogar noch mal 7 Sekunden schneller gewesen mit 1000, dann ist der eine 1007 gewesen und dann 2 irgendwas, das war heftig gewesen. Hoppla, aber da eben die ist gerade mein das ist der gleiche Skill, den du eigentlich mit dem Grossschwert bei Monster Hunter hast. Ja. Ja, den wollte ich nachher auch noch schnell ausprobieren, den Berserker. Ja, hat mir halt von allen ist am meisten gefallen, also für den Nachkampf. Und da gibt's Aufbrechen. Voll. Ich hätte gerne so einen Schurken. Kleine stehen ein paar, hä? Und mir gefällt das Aussehen halt eben die Rasse. Voll. Sigurd, töte das stinkende Fischschwein! Aber er ist klasse, gell? Ist es friedfertig. Haltet ein! Der Verräter Gedrick kommt vor Gericht. Wie all die anderen verräterischen Tarne dieses Schiers. Du bist die Verräterin, Edwin. Du führst Alfred von West Saxon und sein Heer hierher. Halt deine Ale-Luke, Gedrick, du Schoßhund der Dänen. Du verkaufst uns an West Saxon. Und an diesem verfluchten Alfred. Das lassen wir nicht zu. Mann, ich habe keinen Platz mehr. Ich auch schon wieder auf 34. Edwin, du bist nichts als eine verbitterte Witwe. Alle Macht, die du je hattest, verrottet im Grab deines Gatten. Na, fickt sich, ja. Heidnische dänische Schlange! Stinkender Misthaufen, ich scheiße auf euch alle! Herrin, ja, das Mate-Teil wähle deine nächsten Worte mit Bedacht. Also Vor dir steht der zukünftige Herrscher von ganz Englerland, Sigurd vom hungrigen Rabenclan. Leg die Waffen nieder, lass meinen Freund frei und küss meine herrschaftlichen Füße. Du hast die Wahl. Machen wir es einfach nochmal. Sigurd, bist du bei Toast? Und du kannst meinen rosigen Arsch küssen, du Bauer. Ja, ich muss sowieso zuerst. Ich habe genug von dem Abschaum. Sie gehören euch. Häutet sie lebendig und gerbt mir einen schönen Sattel. Ich bin auch schon die Kontobox am Füllen. Mit Rüstungsteilen für die zweite. Was hast du dir da wieder eingebrockt? Sendet mich los! Gegen die Bastarde kann so viel über, dass man die erste Waffe machen kann. Zweimal füllen. Und Rüstung. So. Mit der Flagge aufgespießt. Geiler Shit. Ja, ich habe sie von weiß auf grün gemacht und dann aufgelöst. Jetzt brauche ich schon so blaue auf Alter. Oh. Aufgewüdiges Stein. Ah, das heißt, ich sollte das vielleicht auch machen, das ist ja. Also wie eben einmal Stufe 5, dann abgelevelt und dann nochmal Stufe 5. Verdammt, keiner verwünscht. Ich mache jetzt nur 500. Ja. Aber eben deine Zahlen und meine sind, du machst schon fetter damit 2000 irgendwas. Verdammte Dämonenbraut ist entkommen! Das ist nur das ein Spezialangriff. Ja. Okay. Aber wenn dir das Teil nicht trifft, ist vorbei. Dann wird da die Mission wohl drin bestehen, die anderen. Gedrick, das ist Eivor, mein unbeugsamer Bruder. Sei gegrüßt. Das war dein Plan? Wolltest du Edwin mit deiner blassen Hoffnung auf den Thron umgarnen? Eine Weissagung, Eivor. Nicht Hoffnung. Zankt euch später. Edwin hat die meisten Tarne des Schiers verhaftet. Wenn es nach ihr geht, sind sie vor dem Teleporter hätte es einfach drin machen. Deine Wunden, Gedrick. Wir befreien deine Freunde. Und was ist mit der heiligen Frau, Fulke? Du hast uns ein Treffen mit ihr versprochen. Das habe ich. Und doch bleibt mir schleierhaft, warum ihr sie sprecht. Tarnhold weiß es. Fulke lebt auf seinem Land. Doch er stirbt mit den anderen, wenn wir die Verhandlung nicht stoppen. Weise uns den Weg und wir gehen. Je schneller du sprichst, desto eher retten wir sie. Südwestlich von hier auf halbem Wege nach Oxenerfort bei der Feste der Villa Lea. Basim, Eivor, zu den Pferden. Die Welt ist Game komplett anders, so gesagt. Okay. Also die Welt und Charakter sind gleich. Aber komm, ja, aber ich habe das, glaube ich, fast runtergeladen gehabt oder wollte zocken damals. Aber Ja, da hat es immer mal wieder ein bisschen Zeug. Okay, ja, egal. So, Fertigkeiten. Jetzt bin ich einfach im Wasser gelandet, geil. Stiss. Also. Das oder? Grossschwert. Aber auch die Axt, da brauche ich nicht. Fähigkeiten. So. Kritischer Treffer ist gut. Oh, Hammer, das brauche ich. Sehr gut. Und Gesundheit, das nehme ich auch. Und so, ist schon wieder ein Vertrag mit Irina, den ich nicht brauchen kann. Oh. Cool. Shit, wie viele Verbindungen hat es da noch? Okay. Habe ich da jetzt alle ausgegeben? Gut. Also dann skillen wir nachher auf das da hin, dass ich da zwei Händer kann benutzen. Warum nicht? Ja, ist doch nice. Gell? Alter, fett, Mann. Das ist dann absolut Green Jay Style. So, da noch zu Quests schauen gehen. Finde die Tane und rette sie, okay. Da. Ja gut, aber Leute, das machen wir morgen. Also, heute, aber später. Gut, da nochmal Start und da speichern. So. Ja. Gut. In dem Fall, Leute, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Schlaft gut, euer Green Jay. Peace.